wunderschönen guten Abend wünsche ich dir. Es ist schon spät, es ist jetzt fast 19 Uhr. Ich melde mich nach Elisas Geburtstagsparty, wie du siehst. Hier ist noch alles geschmückt, Tisch ist auch noch voll. Es war wirklich, wirklich schön. Elisa hatte eine richtig tolle Geburtstagsparty. Und ja, vernascht gerade ihre Naschi-Tüte, die ich dir auch gezeigt hatte, wie ich die gepackt habe. Und ich muss schon sagen, ne, die Sachen, die da drin waren, kamen sehr, sehr gut an. Jetzt ganz spontan hatte ich doch wieder Lust, dich weiterhin mitzunehmen. Und zwar haben meine großen Kinder gerade die tolle Idee gehabt, heute zu zelten. Und zum Zelten gehören ein paar Sachen dazu. Zum Beispiel Marshmallows zu grillen, Stockbrot zu machen. Und dafür sind sie jetzt gerade losgefahren, um sich diese Sachen noch zu holen. Und haben mich gebeten, Stockbrot-Teig zu machen. Und das mache ich natürlich. Ich habe mir direkt das Rezept schon hier rüber gespeichert. Und mache das einmal schnell. Beziehungsweise, ja, mache das schnell alles in die Maschine. Aber es muss halt ein bisschen ruhen. Ich glaube, 1,5 Stunden lang ruhen. Was ist los, Anastasia? Jo, geh mal mit ihr rausspielen, Elisa. Dann kannst du ja auch mal so ein Naschi geben, bitte, ja? Komm, Anastasia. Ja, die Kinder haben draußen auch noch Hüpfburg eben aufgebaut gehabt. Ist jetzt schon wieder weggeräumt. Aber das war natürlich auch immer ganz, ganz toll. Und Zelt steht auch schon da hinten. Kannst du es sehen? Justus ist hier noch auf der Schaukel. Und lässt es sich gut gehen. Ja, mein Mann hat auch wieder ganz, ganz viel mitgemacht. Bei den Kindergeburtstagen ist er ja auch immer ganz vorne mit dabei und plant und lässt sich was einfallen, damit es unvergesslich wird für die Kinder. Da bin ich ihm sehr dankbar immer, dass er sich da so reinkniet. Ne? So, okay, also wir backen Stockbrot. Zeig dir das kurz, wie das aussieht. Das mache ich, wenige Zutaten und ja, geht schnell. Milch, Zucker, Hefe, Mehl, Salz, Öl. Also meine großen Kinder waren ja jetzt gerade unterwegs, um diese Sachen zu holen. Marshmallows eigentlich nur. Und dann hatte ich aber jetzt noch Hunger und auch ganz, ganz große Lust auf Tomaten-Mozzarella-Salat. Ich weiß nicht, das ist so ein toller Salat, gerade so für den Sommer. Und natürlich mein chinesischer Gurkensalat, den ich dir auch schon gezeigt habe, den auch mittlerweile viele machen und ihn als ganz besonders tollen Sommersalat halten. Müssen wir auch wieder zusammen machen, mache ich nächstes Mal mit dir zusammen wieder. Und dann habe ich sie angerufen und gesagt, ja, könnt ihr mir nicht noch diese Mini-Mozzarella-Kugeln mitbringen? Und dann meinten die, aber Mami, da musst du uns dafür Stockbrot-Teig machen, weil das war eigentlich nicht so abgesprochen. Und dann meinte ich, oh, okay, weil die mussten dafür extra wieder zurücklaufen. Sie waren nämlich schon unterwegs nach Hause. Und dann haben sie mich reingelegt, denn sie waren eigentlich nur gerade kurz aus der Tür raus. Aber das Stockbrot mache ich natürlich trotzdem, hätte ich sowieso gemacht für die Kinder. Da mussten sie mich gar nicht so bestechen. Findest du eigentlich mein Kleidchen? Guck mal, da habe ich, glaube ich, heute zum ersten Mal an. Hui, richtig lang und so schön luftig. Ich liebe es. Also, Zucker. Eine Packung Trockenhefe, das ist gut. Eine frische Hefe hat mein Mann letztens weggeschmissen. Ja, das ist einfach weggeschmissen. Also ich hatte das eingefroren, ganz klein so eingefroren. Ich glaube, er hat irgendwie die Tiefkühltruhe aufgemacht und das gesehen und dachte sich, was ist das? Ja, und dann hat er es einfach weggeschmissen. Meine schöne Hefe habe ich extra in Portionen eingeteilt. Dann wird das heute richtig lecker, heute Abend noch. Mit Stockbrot, mit Tomaten-Mozzarella-Salat. Dann gucke ich mal, was ich noch machen kann. Auf jeden Fall Nachtisch dann natürlich die Marshmallows. Und die kleinen Gäste, die heute noch zu Gast waren bei Elisas Geburtstag, waren wahrscheinlich zum letzten Mal hier. Das verläuft sich immer alles so ein bisschen, wenn man sich nicht mehr jeden Tag sieht im Kindergarten. Da muss das schon wirklich so eine feste Freundschaft sein, damit man auch danach noch befreundet ist, obwohl die einen noch im Kindergarten sind und die anderen schon eingeschult. Habe ich dir das schon gezeigt? Meine neue Monstera habe ich dir, glaube ich, noch gar nicht gezeigt, oder? Freue mich so darüber, das kleine süße Pflänzchen. Aber ich werde es richtig zum Wachsen bringen, bis es so groß ist wie die da hinten. Mein Teig ist fertig. Der muss jetzt ruhen und zwar 1 Stunde lang. Das mache ich jetzt hier drin und dann ab in den Backofen. Du kennst, wie ich das mache. Mit die Lampe einfach an, damit es so ein bisschen warm ist und dann geht es auch ein bisschen schneller. Hast du zum Platzen gebracht? Ja, aber eigentlich ist ja nicht ganz geplatzt. Mini-Luftballon.
Käse habe ich stehen, ne? Den ich eigentlich nicht mag. Eieiei. Uah. Jetzt weiß ich, wie das geht. Hat jemand geklopft? Nee, doch. Ich dachte, das ist so ein kleiner. Johann und Clara sind wieder da. Einmal aufmachen. Tschüpp, tschüpp. Topf ist leer. Einfach einmal. Wir kommen zu Hause. Alles mitgebracht? Große Einkaufstüte. Meine Mozzarella? Ja, Vortüten geben wir. Oh, yes. Guck mal, ich bin schon dabei, hier Tomätchen zu machen. Ich liebe es so lecker. Graubrot, oder? Ja, sehr gut. 2, Vielen, vielen Dank. 3, Wie viele habt ihr mitgebracht? 4? 4. Dann tue ich nochmal 2 wieder in den Kühlschrank. Hier, guck mal, euer Schockbrotteig. Ja. Muss aber noch eine Stunde ruhen, ne? Ja, okay. Ist noch nicht fertig. Das habe ich für dich, Lisa. Danke, Clara. Uh. Das ist lieb. Das können wir an diesem Marshmallow-Feuer ja. Oh. Wir haben auf Tobi viel dabei. Gönnt ihr heute euch Abend, ne? Ja. Einkaufsladen. Die sind lecker. Ihr wollt es heute wohl richtig krachen lassen. Ja. Willst du einen probieren von meiner Kette? Okay. Das war das Schönste an den Sommerferien, ne? Ich esse. Einfach mal genießen. Endlich schulfrei, Sommerferien. Man kann machen, was man will. Man kann richtig lange aufbleiben. Mein Tomätchensalat. Das Messer ist aber nicht so scharf. Wo habe ich denn das genommen? Da gibt es bessere Messer. Einmal ganz kurz, ist das hier? Das nicht. Ja, ich kann dir gleich helfen. Ich muss ganz kurz Elisa, nee, Anastasia was zu tun Ich geben. glaube, ich kann das. Anastasia ist gleich bettfertig. Anastasia? Hier, du musst das abziehen. Mein geliebtes Basilikum von meinem Basilikum. Elisa, gib mir mal das mal, dann mach das. Nein, ich mach schon. Jetzt mache ich einfach die Blätter rein. Mega, mega lecker. Ich glaube, noch. Hast du jetzt noch Teig gemacht für die Kinder? Ja, schon im Ofen. Darf ich weitermachen? Dann hätte ich auch gerne frische Brötchen. Kriegst du gleich, mein Schatz. Darf ich weitermachen? Ich mache Salatsoße, total unspektakulär. Einfach nur so ein bisschen Öl und ein bisschen Essig und das war's. Und dann schmeckt das so lecker, oh mein Gott, du musst das unbedingt machen. Sieht nicht so super lecker und frisch aus, sondern es ist auch wirklich, wirklich lecker. So. Stopp. Und einen ganz kleinen Schuss Essig mache ich immer nur rein. Ich bin schon. Fertig. Ja, Papi ist schon müde. Okay, das ist der kleine Salat. Hier draußen sieht es gerade so aus. Die Kinder haben schon das Zelt aufgebaut. Haben sie schon was reingeräumt? Nee, ne, noch nicht. Das müssen wir jetzt noch machen. Ihre Schlafmatratzen etc. Das machen wir auch alles selber. Das gehört ja zum Abenteuer mit dazu. Das ist übrigens, glaube ich, weiß ich nicht, schon wieder ein neues Zelt. Die gehen irgendwie schnell kaputt. Die erste Matratze. Huch, wer kommt denn da rausgestürmt? Ach so. Das siehst du nicht. Das siehst du mich auch nicht. Müssen wir nur noch aufpusten hier. Jetzt siehst du mich aber nicht. Ich muss testen. Okay. Was Ja, denn? was ist das? Eine Matratze. Okay, ich brauche den Aber Luftballon die sieht aufblasen. schmutzig aus. Nee. Hast du Bock, das mit dem Mund aufzupusten? Na, frag mal deinen Vater. Der hat bestimmt eine tolle Idee. Oder ich nehme den Lüfter. Wo ist deine Matratze, Elisa? Weiß ich nicht. Wo ist deine Matratze? Clara? Nein, ich habe keine. Wie, du hast keine? Brauchst du eine Matratze? Oder stehst du auf dem Boden? Geht sonst auch. Der weiche Teppichrasen hier von Papi. Das geht ja wirklich. Johann. Ah, cool. Während alle am Ackern sind, thront hier jemand.
auf seiner eigenen Schaukel. Und lässt es sich richtig gut gehen, Loki. Jetzt weiß ich auch, was Justus macht. Der holt gerade Stöcker für Stockbrot. Als nächstes der Luftballon aufpuster. Justus! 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 Ich glaube, ein neuer kleiner MacGyver wurde geboren. Rate mal, wie er das Ding aufgepustet hat. Mit einer, Den Luftballon auch. Hat er alles von seinem Vater gelernt, ne? von einem, ich habe als erstes das grobe und schnelle mit dem Blaser gemacht für die Hüpfburg, weil es dann alles schneller geht. Den Rest habe ich dann da nochmal. Wie habe ich das denn früher auch? Irgendwas haben wir doch auch mal Ja, aufgeblasen. mit dem Gebläsedings hast du das doch immer gemacht. Ja, genau. Bist du stolz auf deinen Sohn? Ja, das finde ich cool. Ja. Ihr habt ja noch mehr Matratzen. Eine Matratze ist jetzt Ja, noch wo oben. sind die anderen eigentlich? Johann hat sich jetzt nur um die hier Ja, gekümmert. die ist oben. Okay. Und bei der weiß ich, dass sie ein Loch hat. Hä, bei der, die hat Die hat ein Loch. Ja, stimmt, aber das war immer gar nicht so schlimm, weil immer nur die Hälfte der Luft rausgegangen ist. Und Genau. Dann irgendwie In der Nacht geht die Hälfte Luft raus und dann liegt man noch so. Und unten hat man schon Kontakt zum Boden. Also ich weiß gar nicht, warum sie noch existiert. Ich wusste gar nicht, dass sie noch überhaupt existiert. Teig ist fertig für Stockbrot. Mädels! Wer einen Stock hat, kann direkt loslegen. Ich will jetzt. Justus hat schon Feuer gemacht da hinten. Und du kriegst jetzt ein bisschen Teig von mir. Ich gebe dir so einen Knudel, ja? Ja, soll ich es dann reinmachen so? Ja, du musst den Knudel erstmal zu so einer Schlange machen und dann die Schlange um den Stock herum machen. Wie ein Wappelwurm. Einfach so? Okay. Genau, und dann drumherum. Ein Ja? Würstchen. Musst du richtig so hier oben festmachen. Und dann so schön so. drumherum. Und guck am besten, dass alles gleich dick ist, dann wird es auch gleichmäßig. Oh, ist aber ein großes Stück geworden. Ne? So. Nummer Mami. 1. Oh, Mami hat auch Hunger. Ich habe gar nichts zu Abendessen gehabt, Elisa. Oh, Was ist das denn für ein Stock? Willst du hier oben nicht noch ein bisschen anschlitzeln? Nö, mach ich. Sag mal, Papi, den Stock. Papi, das geht nicht. Den Stock? Da oben? Ja, da sind ein paar Spalten, ist das schlimm? Übrigens, danke, dass du es nochmal schnell für uns gemacht hast. So, hat Papi eigentlich auch einen Stock? Hab ich auch einen Stock, Papi? Ich habe nämlich auch Hunger. Oh, guck mal, siehst du das? Abendsonne schon. Die Sonne geht langsam unter. Die Kinder haben mittlerweile jetzt auch ihr Zelt fertig. Mit Matratzen, Decken, alles, was sie so brauchen. Clara, ich glaube, deiner braucht besonders lang. Ich habe den leider zu dick gemacht. Egal, oder? Ja, ich habe dafür einen dicken. Und nicht zu tief halten, ne, Johann? Sonst Johann, verbrennen sie. Papi hat gesagt, so an der Seite. Ja. Und nicht Johann, guck mal, der genau. verkokelt schon, bevor der überhaupt gar wird. Nein, das wird nicht schneller, sondern es ist einfach nur verkokelt. Du bist dran? Oh ja, endlich. Ein toller Stock. Kann ich das schon? Ich kann das schon selber. Echt? Ja. Na Ich bin gut. ein großes Mädchen. Okay. Ich mach das so, okay? Okay, dann mach das. Und du brauchst auch noch einen Stock, ne? Jetzt ist sie für die Mama. Erstmal für die Mami, ich hab so Hunger. Oh Gott, ich hab so Hunger. Du hast ja Hunger, aber du hast wahrscheinlich nicht so viel Geduld, das zu machen. Guck, Mami, ich hab das ganz... Aber es ist gut, das so rumzuwickeln, dann das ist mir vielleicht. Ich glaube, ich kann das. Johann ist schon längst raus. Ja, deshalb, du sollst das nicht so nah ins Feuer Johann, halten. Das ist genau schlecht. Schaffst du das? Elisa, du musst das so ein bisschen... Habe ich das schon gut Du gemacht? hast das richtig toll gemacht, Lisi. Ich helfe nur noch so ein bisschen. So, okay. Also das soll für 8 Portionen reichen. Aber dann gibt es ja kein Feuer mehr. Ach so. Je mehr es Holz gibt, desto mehr es brennt. Jetzt kommt erstmal Ruß, weil das Holz noch nicht richtig heiß geworden ist und nicht richtig brennt. Papi, bei dir setzt jetzt langsam auch Ruß ab. Das ist Ruß. Also darf ich das essen? Oh, es ist hier braun. Aber nur
Mami, wollen wir zusammen essen? Ja? Ist deiner fertig? Nee, das ist Papisch. Er hat mir den gegeben. Ach so. Heiß, heiß, heiß. Vorsicht, Elisa. Ich glaube, ich noch abkühlen. Ja, wir warten lieber noch mal kurz, ne? Salat essen? Nee. Ne. Salat wäre aber auch schon fertig. Lecker. Wie hast du Salat gemacht? Habe ich noch mal schnell gemacht. War noch kurz im Kühlschrank. Vorsicht, Wespe. Okay, ist weg. Alle Wespen denken, ich wäre Blume. Ja, bist du ja auch. Nein, ich bin keine Blume. Ich versuche das mal abzumachen. Komm. Oh, ist noch heiß. Schockbrot Nummer 1. Bisschen angebrannt, aber naja. Ist es nicht zu heiß? Da drin ist auf jeden Fall heiß. Siehst du das, wie das dampft? Vorsicht, heiß. Langsam. Schmeckt's? Schmeckt gut? Ich probiere mal. Leckeres Brot, Mami. Ja? Und dann mit Salat. Lecker. Gleich machen wir Marshmallows. Aha, auch noch. Ich habe jetzt so viel Brot gegessen, ich will jetzt ein Marshmallow machen. Das ist ein bisschen verrußt geworden. Ich kann auch noch mehr Brot machen, ne? Ich habe auch genug. Oder bitte nicht mehr? Ich mache später vielleicht noch was. Okay. Dann lasse ich den Teig hier drauf. Gibt es auch Blumen? Mami hat auch ein Blumenkleidchen. Wieso machen deine Wespen nicht bei dir? Vielleicht bin ich nicht süß genug. Nein. Nicht so süß wie du. Weil sie denken, das ist nur eine Hose, weil du ja so kurz hast und es ist so richtige. Papi ist voll lecker. Lecker? Ich krieg das von Papi. Meins ist aber schon braun, es ist zu lange. Da gibt es noch Tomaten-Mozzarella-Salat. Ja, Kannst du Papi auch gleich mal ein bisschen was geben, hören? Liebe Sommerferien. Alle meine Kinder da. Lecker! Lecker! Ich mache mir noch ein dünnes Stockbrot. Ja, mach dir. Nimm dir einfach. Lass mal Marshmallow. Du? Entschuldigen Sie mal. Lecker. Hat Mama gemacht, Ich ne? will unbedingt einen Salat, leck mich. Gut, mein Schatz, bist du zufrieden? Ja. Was? Dicht gemacht. Und so richtig doll in den Stock dran machen. Alles gut. Das war ja dein Brot. Ist lecker. Mami, ich auch noch hinsetzen. Ein bisschen vom Darf ich Salat auf den Schoß, übrig bleiben. Papi? Ja, wo ist er? Darf ich Wie auf bitte? den Schoß? Ja, warte kurz. Auf meinem Schoß ist der Salat. Ui. Gleich mache ich mir ein Marshmallow. Möchtest du auch noch ein bisschen Brot haben? Nein. Nee? Elisa möchte Marshmallow jetzt gleich. Gleich. Aber ich esse gerne noch Brot. Gleich. Aber jetzt will ich mal trinken. Jetzt probiere ich das einmal aus. Justus hat gerade Marshmallows für mich gemacht. Und ich habe sie jetzt zwischen 2 Butterkeksen. Wir hatten leider nur noch die kleinen hier. Mit den Tierchen. Und die soll man so essen wie in so einem Sandwich. Also Marshmallow in der Mitte und oben und drunter die beiden. Und das soll richtig lecker sein. Gut. Jetzt werden hier noch Würstchen gegrillt. Ja. Geht auch. Brot über Marshmallows zu Würstchen. Ja, und ich bin total voll gefuttert. Also ich bin wirklich voll. Und jetzt gucke ich mal, wie gemütlich das hier drin ist. Die muss ja auch noch auseinandergemacht werden. Wer hat das denn hier einfach so da reingelegt? Ich möchte gleich Diese kleinen Kinder. haben. Okay. Oh. Nein. Oh. Oh, ist das gemütlich. Ja, ich schlaf hier auch drin. Mit Moskitonetz. Müssen wir gleich mal zumachen, das Moskitonetz, ne? Sonst bringt das nichts. Das kann ich mir gut vorstellen. Ich will auch hier heute schlafen. Aber du hast doch gesagt, du willst drin schlafen. Ja, aber hier ist es doch so gemütlich. Oh, ist das Aber gemütlich. wenn es nachts ist, musst du dir ein langärmliches Kalt anziehen. Meinst du, mir wird dann kalt? Ja. Na gut, dann
wird die Nacht noch ein bisschen länger. Ich würde aber sagen, ich verabschiede mich schon für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Oh, hilf mir raus. Elisa, komm. Elisa, komm. Elisa, komm. Elisa, komm. Boah. Lass uns spielen.